माझे विद्यार्थी म्हणजेच महाराष्ट्र शासनाच्या मराठी शाळांमधील शिक्षक जर्मन भाषेतून त्यांचा परिचय करून देताना. Guten Tag, ich heiße Atmaram. Ich wohne in Phaltan. Ich komme aus Bidal. Ich bin 70 Jahre alt. Ich bin Lehrer. Ich spreche Sanskrit, Englisch, Hindi, Marathi und ein bisschen Deutsch. Mein Hobby ist Trekking. Ich heiße Sujata. Ich wohne in Wardha. Ich komme aus Alipur. Ich bin Lehrerin. Ich bin Inderin. Ich bin 48 Jahre alt. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Mein Hobby ist Singen. Ich heiße Shailaja. Ich wohne in Bid. Ich komme aus Pune. Ich bin Lehrerin. Ich bin Inderin. Ich bin 44 Jahre alt. Ich spreche Marathi, Englisch, Hindi und Deutsch. Mein Hobby ist Singen. Danke. Hallo, guten Tag, ich heiße Ganesh. Ich bin 49 Jahre alt. Ich komme aus Buldana. Ich wohne in Mehkar. Ich spreche Marathi und Hindi. Ich bin Lehrer. Mein Hobby ist Reisen. Hallo, guten Morgen. Ich heiße Sonal. Ich wohne in Sinnar. Ich komme aus Srirampur. Ich bin Lehrerin. Ich bin Inderin. Ich bin 36 Jahre alt. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Mein Hobby ist Singen. Danke. Auf Wiedersehen. Guten Morgen. Ich heiße Jaysri. Ich wohne in Dhule. Ich komme aus Aurangabad. Ich bin Lehrerin. Ich bin Inderian. Ich spreche Marathi, Hindi und Englisch. Ich bin 43 Jahre alt. Mein Hobby ist Tanzen and Singen. Ich heiße Nandini. Ich wohne in Palghar. Ich komme aus Palghar. Ich bin Lehrerin. Ich bin Inderin. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Ich bin 43 Jahre alt. Mein Hobby ist Tanzen. Ich bin Gunasantosh. Ich wohne in Pandharpur. Ich komme aus Dharmapuri. Ich bin Lehrer. Ich bin 39 Jahre alt. Ich bin Ender. Mein Hobby ist Reisen. Hallo, guten Abend. Ich bin Dhanashri. Ich wohne in Satara. Ich komme aus Patan. Ich bin Lehrerin. Ich bin Inderin. Ich spreche Marathi, Hindi und Englisch. Ich bin 40 Jahre alt. Mein Hobby ist Singen. Ich heiße Sanjay Dalvi. Ich wohne in Ratnagiri. Ich komme aus Pune. Ich bin Lehrer. Ich bin Inder. Ich bin 53 Jahre alt. Ich spreche Marathi, Hindi und Englisch. Mein Hobby ist Buchlesen. Auf Wiedersehen. Guten Morgen, Sir. Ich heiße Pooja. Ich wohne in Pune. Ich komme aus Daun. Ich bin Lehrerin. Ich bin Inderin. Ich bin 48 Jahre alt. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Mein Hobby ist Singen. Hallo, ich heiße Chaya. Ich wohne in Buldhana. Ich komme aus Khadki. Ich bin Lehrerin. Ich bin Inderin. Ich bin 47 Jahre alt. Mein Muttersprache ist Marathi. Ich spreche Hindi, Englisch und Deutsch. Mein Hobby ist Lesen. Ich habe zwei Kinder. Mein
Telefonnummer ist 7020175778. Danke. Ich heiße Shweta. Ich wohne in Dahanu. Ich komme aus Dhule. Ich bin Lehrerin. Ich bin Ingenierin. Ich bin 40 Jahre alt. Mein Hobby ist Singen. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Danke. Hallo, guten Abend, Sir. Ich bin Sanjeevani. Ich wohne in Amravati. Ich komme aus Warwood. Ich bin Lehrerin. Ich bin 42 Jahre alt. Ich bin Inderin. Ich spreche Marathi, Englisch, Hindi und Deutsch. Mein Hobby ist Lesen. Hallo, ich heiße Shalini. Ich wohne in Pune. Ich komme aus Shirur. Ich bin Inder. Ich bin Lehrerin. Ich bin Jahr alt 48. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Mein Hobby ist Singen. Ich heiße Priya. Ich wohne in Fulton. Ich komme aus Girvi. Ich bin Lehrerin. Ich bin Inderin. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Ich bin 39 Jahre alt. Mein Hobby ist Singen. Ich heiße Tejaswita. Ich wohne in Nasik. Ich komme aus Pale. Ich bin Lehrerin. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Ich bin 44 Jahre alt. Mein Hobby ist Spielen Kart. Danke. Ich heiße Shrikant. Ich wohne in Amravati. Ich komme aus Morshi. Ich bin Lehrer. Ich bin Inder. Ich spreche Marathi, Englisch, Hindi und Deutsch. Ich bin 47 Jahre alt. Mein Hobby ist Tanzen. Ich heiße Jyoti. Ich wohne in Safali. Ich komme aus Latur. Ich bin Lehrerin. Ich bin Inderin. Ich bin 38 Jahre alt. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Mein Hobby ist Singen. Ich heiße Prakash. Ich wohne in Akluz. Ich komme aus Temburni. Ich bin Lehrer. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Ich bin 46 Jahre alt. Mein Hobby ist Cricket spielen. Ich heiße Simatini. Ich wohne in Jalna. Ich komme aus Dunga. Ich bin Lehrerin. Ich bin Inderin. Ich spreche Hindi, Marathi, Englisch und Deutsch. Ich bin 45 Jahre alt. Mein Hobby ist Singen. Auf Wiedersehen. Ich heiße Rajendra. Ich wohne in Chalisgaon. Ich komme aus Sambhajinagar. Ich bin Lehrer. Ich bin Inder. Ich bin 46 Jahre alt. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Mein Hobby ist Cricket spielen. Ich heiße Archana. Ich wohne in Lohara. Ich komme aus Yavatmal. Ich bin Lehrerin. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Ich bin 52 Jahre alt. Ich bin Inderin. Mein Hobby ist Lesen. Ich heiße Praveen. Ich wohne in Safale. Ich komme aus Latur. Ich bin Lehrer. Ich bin Inder. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Ich bin 40 Jahre alt. Mein Hobby ist Cricket spielen. Ich heiße Pankaj Rameshrao Garud. Ich wohne in Jalgaon. Ich komme aus Shendurni, Taluka Jamne, District Jalgaon. Ich bin Lehrer. Ich bin Inder.
Ich bin 46. Ich spreche Marathi, Hindi, English und Deutsch. Mein Hobby ist Singen. Dank, Sir. शुभ दीपावली. Guten Tag, ich bin Padmaja. Ich wohne in Bid. Ich komme aus Bid. Ich bin Lehrerin. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Ich bin 48 Jahre alt. Mein Hobby ist Singen. Ich heiße Santosh. Ich wohne in Resort. Ich komme aus Hingoli. Ich bin 45 Jahre alt. Ich bin Lehrer. Ich bin Inder. Ich spreche Marathi, Hindi, Pali und Deutsch. Mein Hobby ist Singen. Ich heiße Daulat. Ich wohne in Rajuri. Ich komme aus Pune. Ich bin Lehrer. Ich bin Inder. Ich bin 43 Jahre alt. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Mein Hobby ist Singen. Ich heiße Sanjay. Ich wohne in Pusat. Ich komme aus Pusat Yavatmal. Ich bin Lehrer. Ich bin Inder. Ich bin 48. Ich spreche Marathi, Hindi und Englisch. Ich lerne Deutsch. Mein Hobby ist Cricket spielen. Guten Morgen, ich bin Ramesh, ich bin Inder, ich bin Lehrer, ich bin 46 Jahre alt, ich wohne in Chinawal, ich komme aus Khandes, ich spreche Marathi, Hindi, Ahirani, Banjara und Englisch. Mein Hobby ist Planttag. Ich bin Priyanka. Ich komme aus Nagpur. Ich wohne in Gondia. Ich bin Lehrerin. Ich bin 28 Jahre alt. Ich spreche Hindi, Marathi und Englisch. Mein Hobby ist Singen. Ich heiße Sampath. Ich wohne in Thane. Ich komme aus Bid. Ich bin Lehrer. Ich bin Inder. Ich bin 38 Jahre alt. Mein Hobby ist Cricket spielen. Ich heiße Lata. Ich wohne in Daryapur. Ich komme aus Amravati. Ich bin Lehrerin. Ich bin 48 Jahre alt. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Mein Hobby ist Singen. Ich heiße Vasant Pawar. Ich wohne in Baharam, Yeola. Ich komme aus Turzapur. Ich bin Lehrer. Ich bin Inder. Ich bin 37 Jahre alt. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Mein Hobby ist Bush Lesen. Ich heiße Balaji. Ich wohne in Talasri. Ich komme aus Latur. Ich bin Lehrer. Ich bin 37 Jahre alt. Ich spreche Marathi, Hindi, Kannada, Englisch und Deutsch. Mein Hobby ist Baumsammlung. Ich heiße Tukaram. Ich wohne in Pune. Ich komme aus Junner. Ich bin Lehrer. Ich bin Inder. Ich bin 48 Jahre alt. Ich spreche Marathi, Hindi und Englisch. Mein Hobby ist Spielen Cricket. Guten Morgen, ich heiße Tulsiram. Ich wohne in Nampur. Ich komme aus Kupkeda. Ich bin Inder. Ich bin Lehrer. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Mein Hobby ist Singen. Ich bin 51 Jahre alt. Ich heiße Vasanta. Ich wohne in Bhusawal.
Ich komme aus Amalner. Ich bin Lehrer. Ich bin Inderin. Ich bin 48 Jahre alt. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Mein Hobby ist Cricket spielen. Auf Wiedersehen. Ich bin Deepak. Ich wohne in Latur. Ich komme aus Jalkot. Ich bin Lehrer. Ich bin Inder. Mein Hobby ist Badminton spielen. Ich spreche Marathi, Englisch, Kannada und Deutsch. Ich bin 49 Jahre alt. Ich heiße Mahendra Mawade. Ich wohne in Gevarai. Ich komme aus Nanded. Ich bin Lehrer. Ich bin Inder. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Ich bin 37 Jahre alt. Mein Hobby ist Singen und Cricket spielen. Ich heiße Savita. Ich komme aus Pune. Ich wohne in Bhod. Ich bin 46 Jahre alt. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Ich bin Lehrerin. Mein Hobby ist Lesen. Ich heiße Ashish. Ich komme aus Mukrambat. Ich wohne in Wolok. Ich bin Lehrer. Ich bin Inder. Ich bin 38 Jahre alt. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Mein Hobby ist Reisen. Ich heiße Sachin. Ich wohne in Manzar. Ich komme aus Mazelgaon. Ich bin Lehrer. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Ich bin 40 Jahre alt. My hobby ist Cricket spielen. Ich heiße Gaibinand. Ich wohne in Buldana. Ich komme aus Deolgaon Raja. Ich bin Lehrer. Ich spreche in Marathi, Hindi und Englisch. Ich bin 49 Jahre alt. Mein Hobby ist Cricket spielen. Ich bin Somnath. Ich wohne in Nasik. Ich komme aus Sinnar. Ich bin Lehrer. Ich bin Inder. Ich bin 41 Jahre alt. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Mein Hobby spielen Cricket. Ich heiße Anil. Ich wohne in Bid. Ich komme aus Pachegaon. Ich bin Lehrer. Ich bin Inder. Ich bin 37 Jahre alt. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Mein Hobby ist Cricket spielen. Guten Morgen. Ich heiße Jyoti. Ich wohne in Satana. Ich komme aus in Askeda. Ich bin Leherin. Ich bin Inderin. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Mein Hobby ist Singen. 54 Jahre alt. Danke. Hallo, guten Abend. Ich heiße Sangeeta. Ich wohne in Pune. Ich komme aus Katras. Ich bin Lehrerin. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Ich bin 48 Jahre alt. Mein Hobby ist Singen. Ich heiße Ashwini. Ich wohne in Pachora. Ich komme aus Girard. Ich bin Lehrerin. Ich bin Inderin. Ich bin 38 Jahre alt. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Mein Hobby ist Tanzen. Ich heiße Shivaji. Ich komme aus Barshi. Ich wohne in
कर्जत. Ich bin Lehrer. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Ich bin 49 Jahre alt. Ich heiße Archana. Ich wohne in Charleston. Ich komme aus Ahmednagar. Ich bin Lehrerin. Ich bin Inderin. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und etwas Deutsch. Ich bin 36 Jahre alt. Mein Hobby ist Lesen. Ich bin Ram Jadhav. Ich wohne in Nagar. Ich komme aus Nashik. Ich bin Lehrer. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Ich bin Inder. Ich bin 40 Jahre alt. Mein Hobby ist Cricket spielen. Guten Morgen. Ich heiße Eklavya. Ich wohne in Buldhana. Ich komme aus Shelsur. Ich bin Lehrer. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Ich bin 44 Jahre alt. Mein Hobby ist Spielen Cricket. Hallo, ich bin Nirmala. Ich bin Inderin. Ich komme aus Maharashtra. Ich wohne in Mumbai. Ich bin Lehrerin. Ich bin 53 Jahre alt. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und ein bisschen Deutsch. Mein Hobby ist Sprachen lernen. Hallo, guten Tag. Ich heiße Mangal. Ich wohne in Pimpri Chinchwad. Ich komme aus Sambhajinagar Pathadi. Ich bin Lehrerin. Ich bin Inderin. Ich bin 42 Jahre alt. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Mein Hobby ist Tanzen. Ich heiße Rajendra. Ich bin Lehrer. Ich wohne in Nashik. Ich komme aus Surgana. Ich bin Inder. Ich spreche Hindi, Englisch, Marathi und Deutsch. Ich bin 37 Jahre alt. Mein Hobby ist Tennis spielen. Ich heiße Sachin. Ich komme aus Shuni. Ich wohne in Akola. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Ich bin 37 Jahre alt. Ich bin Lehrerin. Mein Hobby ist Cricket spielen. Hallo Kedar Sir, wie geht es Ihnen? Ich heiße Bhaktaraj. Ich wohne in Chalisgaon. Ich komme aus Ahmednagar. Ich bin Lehrer. Ich bin 36 Jahre alt. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch, etwas Deutsch. Mein Hobby ist Cricket spielen. Auf Wiedersehen. Hallo, guten Abend. Ich heiße Deepak. Ich wohne in Chalisgaon. Ich komme aus Kolgam. Ich bin Lehrer. Ich bin Inderer. Ich bin 48 Jahre alt. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Mein Hobby ist Cricket spielen. Danke. Hallo, ich bin Narayan. Ich wohne in Rahuri. Ich komme aus Ahilyaanagar. Ich bin Inder. Ich bin Lehrer. Ich bin 44 Jahre alt. Mein Hobby ist Cricket spielen. Hallo, ich heiße Rupal. Ich wohne in Pune. Ich komme aus Bhor. Ich bin Lehrerin. Ich bin Inderin. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Ich bin 47. Mein Hobby ist Tanzen. Hallo, ich heiße Jyotsna. Ich wohne in Ahilyaanagar. Ich komme aus Pune. Ich bin Lehrerin. Ich bin Inderin. Ich bin 44 Jahre alt. Ich spreche Marathi,
Hindi und Englisch. Mein Hobby ist Singen. Ich heiße Rekha. Ich wohne in Chandu Railway. Ich komme aus Akola. Ich bin Lehrerin. Ich bin Inderin. Ich bin 55 Jahre alt. Ich spreche Englisch, Marathi, Hindi und Deutsch. Mein Hobby ist Cricket spielen. Ich heiße Sudhakar. Ich wohne in Khed. Ich komme aus Lavel. Ich bin Lehrer. Ich bin Inder. Ich bin 53 Jahre alt. Ich spreche Marathi, Hindi und Englisch. Mein Hobby ist Cricket spielen. Guten Abend. Ich heiße Anil. Ich wohne in Panvel. Ich komme aus Ahmednagar. Ich bin Lehrer. Ich bin Inder. Ich bin 57 Jahre alt. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Mein Hobby ist Cricket spielen. Hallo, guten Tag. Ich heiße Sureka. Ich wohne Akwat. Ich komme aus in Kurundwad. Ich bin Lehrerin. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch, Kannada und Deutsch. Ich bin 51 Jahre alt. Mein Hobby ist Jingle. Ich heiße Sham. Ich wohne Shegaon. Ich komme aus Lakhanwada. Ich bin Lehrer. Ich bin Inder. Ich bin 40 Jahre alt. Ich spreche Marathi, Hindi und Englisch. Mein Hobby ist Tanzen. Ich heiße Arti. Ich bin Lehrerin. Ich bin 48. Ich komme aus Nainpur. Ich wohne in Gondia. Ich spreche Hindi, Marathi und Englisch. Mein Hobby ist Badminton spielen. heiße Suchita. Ich wohne in Chandikapur in Amravati. Ich komme aus Uttamsara in Amravati. Ich bin Inderin. Ich bin Lehrerin. Ich bin 39 Jahre alt. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Mein Hobby ist Cricket spielen. Guten Abend. Ich heiße Sunita. Ich wohne in Chiplun. Ich komme aus Chiplun. Ich bin Lehrerin. Ich bin 49. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Mein Hobby ist Singen. Hallo, ich bin Ilyas. Ich wohne in Ampejogai. Ich komme aus Solapur. Ich bin Indisch. Ich bin Lehrer. Ich bin 48 Jahre alt. Ich spreche Urdu, Hindi, Marathi, Englisch und Deutsch. Mein Hobby ist Cricket spielen. Ich bin Prashant. Ich wohne in Bid. Ich komme aus Bid City. Ich bin Inder. Ich bin Lehrer. Ich bin 39 Jahre alt. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Mein Hobby ist Tanzen. Ich heiße Rajesh. Ich wohne in Bid. Ich komme aus Khalapuri. Ich bin Lehrer. Ich bin Inder. Ich bin 41 Jahre alt. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Mein Hobby ist Kusti Jayan. Ich heiße Smita. Ich wohne in Wada. Ich komme aus Kandre. Ich bin Lehrerin. Ich bin Enderin. Ich bin 55
für sich Jahre alt. Ich spreche Marathi, Englisch, Hindi und Deutsch. Mein Hobby ist Kochen. Frau Jyoti, guten Morgen. Guten Morgen. Wie geht es Ihnen? Es geht mir gut. Und Ihnen? Auch gut. Wie heißen Sie? Ich heiße Jyoti. Wer heißen Sie? Ich heiße Tulsiram. Wo wohnen Sie? Ich wohne in Pratir. Wo wohnen Sie? Ich wohne in Nampur. Woher kommen Sie? Ich komme aus Satana. Woher kommen Sie? Ich komme aus Kukkeda. Was alt sind Sie? Wer alt sind Sie? Ich bin 54 Jahre alt. Wer alt sind Sie? Ich bin 51 Jahre alt. Welche Sprachen sprechen Sie? Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Welche Sprachen sprechen Sie? Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Hallo, Frau Sanjivani, guten Abend. Hallo, Frau Chaya. Wie geht es Ihnen? Es geht mir gut. Und Ihnen? Auch gut. Wie heißen Sie? Ich heiße Chaya. Wie heißen Sie? Ich heiße Sanjeevani. Wo wohnen Sie? Ich wohne in Buldana. Wo wohnen Sie? Ich wohne in Amravati. Woher kommen Sie? Ich komme aus Khadki. Woher kommen Sie? Ich komme aus Varud. Was machen Sie beruflich? Ich bin Lehrerin. Was machen Sie beruflich? Ich bin Lehrerin. Very good. Welche Sprachen sprechen Sie? Ich spreche Marathi, Englisch und Deutsch. Welche Sprachen sprechen Sie? Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Wie alt sind Sie? Ich bin 47 Jahre alt. Wie alt sind Sie? Ich bin 42 Jahre alt. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. व्हेरी Danke. नाईस. खूप सुंदर झालं. आय एम रिअली हॅपी. उच्चार पण चांगले होते.